Moin, Rüdiger Fuchs, Pastor, Grube in Ostholstein. Ich liebe Gegenstände, zum Beispiel diesen wunderschönen blauen Ball. Wenn du ihn dir so anguckst, bist du dir ganz sicher, der ist nicht von selbst entstanden. Den muss jemand gemacht haben. Niemand würde was anderes behaupten. Ganz anders ist es bei dem großen, schönen blauen Ball im Universum, auf dem wir leben, der Erde. Selbst die studiertesten Köpfe sagen zum Teil, das Ding ist von selbst entstanden. Reiner Zufall. Viel komplizierter aufgebaut. Und außerdem leben wir darauf nur deswegen, weil es das Gesetz der Schwerkraft gibt. Die Schwerkraft ist so fein eingestellt, dass sie uns weder zerdrückt, noch dass wir und alles wegfliegt. Außerdem wärmt uns eine Sonne, wie sie ganz selten im Universum vorkommt, hell und heiß genug. Meistens sind die Sonnen nur kleine sogenannte rote Zwerge, viel zu kalt. Und die Sonne wärmt uns nur richtig, weil sie nicht zu weit weg ist, dann würden wir erfrieren, und weil sie nicht zu dicht dran ist, sonst würden wir verbrennen. Außerdem hält der Mond unsere Erde in 23,8 Grad im richtigen Neigungswinkel, sodass Tag und Nacht, Ebbe und Flut in lebensguter Ordnung miteinander zusammenarbeiten für unser Leben. Und nur durch Ebbe und Flut kommen Nährstoffe ins Wasser für das Plankton, das unseren Sauerstoff schafft, zu 90%. 10% liefern die Landpflanzen. Und selbst der Jupiter weit weg saugt noch die Meteoriten ab, die sonst uns treffen würden und alles Leben wäre erloschen. Es gibt so viele Wunder. Unsere Kontinente sind auf driftenden Erdplatten, das hat kein Planet sonst. Und durch die Drift werden jeden Tag unglaubliche Mengen von Wasser unter die Erdplatten gedrückt und durch große Hitze gereinigt, sodass wir sauberes Wasser an anderer Stelle wieder ins Meer hineinbekommen. Der große Schöpfer des Universums hat uns ein wunderschönes Geschenk gemacht. Nicht nur so einen kleinen Ball, sondern den schönen blauen Planeten. Warum machen wir ihn eigentlich kaputt? Vielleicht kommen wir in diesen Zeiten wieder dazu, das Leben, den Schöpfer und die Geschöpfe neu dankbar zu erkennen. Ich danke Gott, dass ich jeden Tag auf dem schönen blauen Planeten leben darf. Gott segne uns alle.